Janko HD, Janko HD Janko HD, Janko HD Hallo, herzlich willkommen bei Janko Hier sind wir bei meinem Let's Play Im Bergbau Heute versuche ich wieder Diamanten zu finden Und ich habe Mobs angemacht Weil es viel spannender so Ich gehe auch gleich raus hier Muss nämlich nach Spinnen gucken Und fackeln auf die Leiste Überall Fackeln hinsetzen Ich gehe jetzt rein in die Dunkelheit Soll ich für dich ausspinnen Letze? Ich dachte wir sollen Bogen machen Meine Güte Also ich mache für ihn keinen Bogen Hoffentlich kommt mir jetzt kein Mob entgegen Mit Zombie oder so Fledermaus Ich habe was gehört Tür will ich nicht aufmachen Skelett Komm hoch wir gehen jetzt ins Bett Ja komm Nee ich gehe Ich gehe runter Dann kann ich Ja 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 Pfff Ich hitte dich gleich Alter Wo willst du hin? Wollen wir jetzt hoch? Nee Na ja Dann gucke ich mal Was ich so finde Schon wieder Hier oben steht ein Zombie vor unserer Tür Hat die Arme reingestreckt Ich habe keinen Bock Ich habe gerade gegen so ein Ding zu kämpfen Nee Ich verliere doch nicht Ich habe drei Schläge mit einem Eisenschwert gemacht Der war witt Der war down meine ich Der war halt keine Ahnung Ich warte Überall Licht Machen So Du hast ein Diaschwert Aber Aha stimmt Ich habe fünf Diaschwert Nein haben wir nicht Ich habe keinen Bock Hier gerade weiter zu bauen Abzubauen Ich habe keinen Bock Alter Ich kann hier ja fast gar nicht mehr abbauen Weil du dann Dann bauen wir mal hier weiter ab Deine Hälfte ist Nein Wir machen es mit Hälfte Hälfte Also Also Wo ist denn der Ausgang Da Oh fuck Darf ich bitte hier Warte Sammel Sammel gleich Spinnenweben ein Wo kommen die her Wo kommen die her Aus dem Dunkel Da hinten Wo kommen die her Keine Ahnung Da hängt Da sind zwei so eine Dinger Siehst du da hinten Ist er glaube ich Ja Wo ist denn der Wo ist denn der Wo ist denn der Nee So weit bin ich nicht gelaufen Da müssen Da Warte hier Hier ist er Sag ich doch Das ist meine Seite Darf ich bitte Nein Ja Ja dann darf es bei mir Auch nicht mehr Doch dann mach weiter Jetzt Ich brauche Ich brauche die ganze Zeit Auf meine Mann ich brauche das Redstone Ja Mann Da die Mobseite Ich muss da hinten Erstmal Licht hin machen Bei dir sind die Gänge So gefährlich So dunkel Ja schön So jetzt gehe ich mal hoch Gucken ob Tag ist Mit meinem Eisenschwert Du sollst mal wieder Mal mit hochkommen Falls du fragst Warum nur so Weil wir wollen hoch Spinnnetze holen Ja das bringt nichts Nur für dich im Bogen Oh mein Gott Nimm viel Spaß da unten Ist Tag Ist Tag Wann brennen die Dinger denn eigentlich Haben die schon gebrannt Bestimmt Bitte kein Mini-Zombie Ein Spinnnetz Ein Spinnnetz Geben Dafür habe ich jetzt Feile Immer noch kein Spinnnetz gegeben Was soll der Mist Was soll der Mist Ich komme jetzt mal runter in die Höhle wieder Na komm mal Na komm mal Ja Cool In unser Haus war ein Skelett Wie kommen die hier rein Ich habe auch Knochen Ich habe Ich habe 4 Pfeile Komm wir gehen auf Spinnensuche Ich will dich allein Junge Ich will nicht dass irgendwas anderes Creeper Enderman Was weiß ich Zombie Ja Fick dich Guck mal mit hier Wir gehen jetzt auf Suche Da habe ich nämlich Dings gesehen. Kommen wir mal mit. Fuck! Komm bitte! Da ist ein Zombie! Was ist das denn? Mini-Zombie! Oh, ich brauche Spinnen. Brauche ich. Ich brauche Spinnen. Mann, nimm mal Spinnen! Ich brauche aber Spinnen! Alter! Kein Spiel. Oh, hör auf zu rennen. Meins nicht, aber trotzdem brauche ich noch Spinnenweben. Ja, ich habe nur eins. Und man braucht natürlich... Eine Spinne! Die ist gerade runtergejumped. Brauche ich abhauen. Ja, ich kann mit Bogen machen. Moritz, heute Abend können wir wirklich auf Jagd. Nein! Muss sein machen! Hat schon krank. Jetzt sagt's... Jetzt mal mit Bogen. Bogen, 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 Bogen. Ich habe schon wieder elf dir ausgebildet. Bogen. Nachdem Justin Crassett im Mond war. Und es wird nachdem ich bin draußen. Wie viel... Wie viel Spinnenweben brauche ich für einen Bogen? Mein Gott, wie viel brauche ich denn jetzt? 38. Ach, drei Spinnenweben und... Nee. Drei Spinnenweben und... Aber es wird Nacht. Ich wohne in Beverly Soos jetzt. Echt? Komm, wollen wir schlafen? Na. Mein Gott. Und? Ich schlafe. So, es hat mich gefreut. Hier musst du nämlich gleich Schluss machen. Oh mein Gott. Ja! Du brauchst nicht sterben. Komm gut ohne dich zurecht. Du brauchst keinen Brickdance-Tanzenspinne. Enderman. Nicht hingucken. Auf den Boden gucken. So, dann muss ich Schluss machen. Tschüss